Da geht's jetzt schon zu. Bedrohung ausgeschaltet. Tja, Preston. Was? Was? Cool. Na kumm. Ja. Jag sie hoch! Oh Gott, super. Ziel ausgeschaltet. Wer bist du? Ein Aspirant. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Was war das? Unglaublich, wie gut es erhalten ist. Sehr gut. Das wär's. Genau. Ich hoff, dass da jetzt was Gscheits drin is. Ja. Na ja. Blöde Geräusche. Was das? Wart einmal kurz, war da noch irgendwo was? Ach so, mit der Power-Rüstung komm ich da so schwer auf. Nichts gewesen. Was? Wer da sein? Ah, diese Supermutanten. Das wird ein guter Kampf. Verwundet. Gleich mal auf den Kopf. Ist, oder? Boah. Also die merken wir uns. Verdammt noch mal, ja. Hirnpilz. Da im Spiegel is nix drinnen. Weißt, wenn ich jetzt net unbedingt schon so lang spielen tät, hätt ich gesagt, ich geh noch mit euch zum zweiten Flugzeug. Aber das werden wir anders mal machen. Heut nimmer. Na, wir werden das komplett anders machen. Die Red Rocket bleibt unsere eigentliche Basis. Und dort werden wir uns auch schick einrichten. Genau. Wie schön. Passt, und somit werden wir ganz auf gemütlich jetzt in Richtung Red Rocket reisen. Genau. Und bei der Red Rocket werden wir's uns gemütlich machen. BZW, da werden wir uns jetzt eine kleine, schöne Grundbasis einrichten. Wir haben ja da im Ödland eh genug Siedlungen, das passt eh für das, was ich vorhab. Aufgrund meiner Erzählweise der Geschichte in diesem Spiel. Passt. Ab zur Red Rocket. Genau. Das bleibt, das wird unser eigentliche Grundbasis. Genau. Teile von denen, was ma dort haben, werden ma aber in der Burg unten im Keller verstauen. Weil dann haben ma nämlich mehr Platz, weißt? Das ist die Idee des Jahrtausends. Du wirst mir noch dankbar dafür sein, dass ich das so gemacht hab. Ja, aber das mit den Power-Rüstungen, das werd ich machen außerhalb von dem ganzen Schas. Wo tun ma denn da jetzt hin? Die tun ma da her. Na, es zittert eh schon wie Sau. Okay. Nur, lass mich nicht vergessen, die müssen wir unbedingt reparieren. Was haben wir denn da alles herinnen? Bissel an Schas. Da haben wir noch ein paar Mods herinnen, da haben wir weitere Waffen. Alter. Warte mal, haben wir nicht noch weitere Waffen, die wir da aufbauen können? Boah, voll geil. Warte mal kurz. Ich möchte was anderes wissen. Na schad, ich kann das nicht weg da. Wurscht. Wir werden das jetzt anders machen. Schau her. Und zwar Deko. Wir müssen da einigehn. Und zwar da ich so ein bissel einen kleinen Faible für den Scheiß hab. Hä? Genau. Ich mein, tagsüber bringt es eh nix, aber ich find es auf Nacht irre geil. Hä? Was können wir denn da noch weg da? Passt. Irgendwas wollt ich. Na. Ah. Das können wir nicht wegtun. Obwohl, man könnte rein theoretisch Also das ist ja alles. Muss ich da wieder zurück umgehen? Schad, dass das da nicht aufgeht. Hat was. Ich liebe so eine Atmosphäre. Weißt du was? Das tun wir auch weg. Wieder ein Tag im Kleidung. Ah, das können wir alles verkaufen noch. Commonwealth überlebt. Wir Glückspilze. Tja, Piper. Du sagst es jetzt grad so, als wär das irgendwie eine Strafe. Wart amal. Das wer'n mer anders machen. Jetzt is zwar alles amal in der Werkbank drinnen, gell? Wart amal, wart amal. Jetzt, da mer grad da san, möcht ich jetzt was ausprobieren. Kann ma das dazu machen? Wie schief, Alter, das is ja sehr wild, wie schief das is. Das krieg ich net weg. Ich stell mir nur grad die Frage, wie ich das dazu machen soll. Ja, wart amal. Gibt's da net noch so, genau, solche Wände? Weil irgendwie da das schon. Weil irgendwie dad ich das schon gern zumachen. Und vor allem stört's mich, dass das die NPCs immer aufmachen. Ich weiß zwar net, warum mich das stört, weil für normal is mir das ja scheißegal, aber irgendwie, weiß ich net. Ich weiß net, mit der Red Rocket hab ich eigentlich noch nie was anfangen können. Warum will ich's jetzt auf einmal? Wahrscheinlich, weil die Lust auf was Neigs da is. Weißt was, das stellen wir mal. Stellen wir mal da ans Fenster her. Weißt du, jeder schafft sich für sich selber seinen eigenen Platz, wie er's für sich selber haben will, gell? Na, weißt du was, da werden wir schauen, ob wir nicht irgendwo was Kleineres haben. Wo is denn das drinnen? Herstellung. Ah, und das Spiel zittert schon wieder. Ich hab den Charakter zu viel beladen. Tun mer den Schas einmal da her. Ah, Kruzifix. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Na, Piper, das muss ich mir noch überlegen. Boah, 12. So. Ja, Gemüsesuppen. Okay. Können wir irgendwas herstellen, was für uns von Vorteil sein könnte? Na. Heilung haben wir nix. Passt da. Ah. Haben wir nicht dabei noch irgendeine größere Waffen, was wir da rein tun können? Na, gell? Wurscht, irgendwo aber. Da waren die Mods. Da können wir noch eine Minigun hertun. Zeitbomben, Missile Launcher. Warte mal kurz. Ich weiß, das ist jetzt nicht unbedingt interessant zum Anschauen, was ich da mach. Aber das interessiert mich jetzt grad. Es sind Kleinigkeiten, aber grad mit denen kannst du mich glücklich machen. Minigun. Na bitte. Da steht die Power-Rüstung, die müssen wir dann reparieren später. Aber Idee. Hey, sag einfach Bescheid. Ja. Weißt was, das machen wir jetzt schnell gemeinsam mit der Piper. Ist sie nicht sie als unsere kleine Maus? In Hangman's Alley haben wir ja auch ein Dings stehen, eine Rüstung. Na. Ja, was weiß ich, wo wir überall Rüstungen stehen haben. Ist doch mir wurscht. Ja, ich hab mir jetzt meine angeraucht, Entschuldigung. Aber das kann, weißt, ich würd es lieber jetzt da ein paar Stunden machen und mich dann wieder mehr auf Story konzentrieren. Ah, da müssen wir runter. Kommst du mir eh noch, Piper? Ja. Schieß los. Hey, Piper. Weißt du, du siehst aus, als könntest du das hier wirklich brauchen. Die Dinge haben mir buchstäblich das Leben gerettet. Das freut mich für die. Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Alles klar. Aber ganz kurz. Hey. Sag einfach Bescheid. Na. Schau dich um. Ja. Ach so. Ich hab ihr die ganzen Dings gegeben, gell? Weißt du was, den soll sie sich dabei gehalten. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Wie schaut's denn da eigentlich mit der Moral aus? 80. Du kannst dir nicht vorstellen, wie es war, 2 Jahrhunderte mit so einem Gesicht leben zu müssen. Ja, jetzt hast du's ja gut, oder? Seien Sie gegrüßt, Kumpel. Na, jetzt net. Möchten Sie. Na, ich mag jetzt gar nix, Junge. Wart einmal. So viel Geschichte wird schon bald vergessen sein. Schlimm, Cozy. Das is ja wirklich. Da steht noch ein Power-Rüstungsrahmen und da. Wart mal. Aufgepasst. Wohin? Hört sich nach einem Plan an. Na, Mädel, ich will einfach nur, dass du das anziehst. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Na, die werden wir da vorne aufstellen. An daher. Und den zweiten tun wir dabei nebenzu. Daher. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Mit Strom versorgen wir's dann später. Passt auf euch auf, Leute. Gibt's da net noch kleinere Wachtürme? Na. Da gibt's ja dann nur mehr die großen, gell? Ach so, da haben wir die Laternen oben. Die Lampen. Na, das lassen wir so. Oder? Oder tun wir die da her? Und wenn wir's aber dann da her tun, müssen wir da so komische Plattformen herstellen. 19 Uhr hier bei Radio Freedom. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Na, sowas. Und bei Zeiten halt ich mich auf dem Laufenden. So. Warte mal. Wie schief steht denn das jetzt da? Das is sogar relativ grad. Wir hauen da die Böden nochmal ein, wart. Hier ist Radio Freedom. Keine Meldungen. Bleib bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Perfekt. Perfekt, das gefällt mir. Na, ich will wieder die haben. Dann mal da her. Naja, das is jetzt schon. Wie hab ich das da angebracht? Also. Perfekt. Das passt da. Ja, das gefällt mir. Das gefällt mir wirklich. Na, Liberty Prime brauch ich nicht. Es ist 20 Uhr. Ihr hört Radio Freedom. Nur ein Stück zurück. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns. Ah, das is schon zu. Das is schon zu. Das is schon viel zu viel. Jawohl. Oh, das schaut gut aus. Wart mal, wir haben jetzt da was hermontiert. Hermontiert, hiklickt, so.